Hab ich die Anschiedersicht oder das Assassin's Creed 2? Was stöhnt denn da einer rum, bitte? Chill mal e bissel, Alter. Ich hab jetzt grad den annern Controller angeschlossen, weil ich mir so gedacht hab, so, hä? Warum net ausprobieren, oder? Is ja wurscht. Aber irgendwie hab ich grad das Gefühl, es laggt e bissel. Also wurscht. So, da haben wir unsere Hauptmission. Okay, gut. Ah, Ezio. Ich hoffte, ihr würdet zurückkehren. Ich brauche euren Rat bei etwas. Natürlich. Sagt mir, was euch bedrückt. Emilio hat einige meiner Männer gegen mich aufgewiegelt. Bestechung und Erpressung, ja? Ja. Wir können nicht zuschlagen, bevor die Verräter erledigt sind. Sie sind noch in diesem Bezirk. Sie beobachten uns und erstatten Emilio Bericht. Das werden sie nicht mehr lange tun. So gheert sich das. Oh, so schaut's schon mal viel angenehmer aus zum Spielen. Aber jetzt muss ich mal kurz ausprobieren, wie das war. Ah, okay. Okay. Okay, okay, okay. Das is auch fast angenehmer, wenn das auf B war, weil dann kann ich nämlich das direkt so. Ah, das müssen wir fast umstellen, gell? Also Kopf und Hand müssen wir umstellen. Kopf und Hand. Kopf und Hand. Das. Da was. Steuerung anpassen. Das da müssen wir. Das. Das. Genau. Jetzt müsst's. Hä? Mach ich das gar nicht mehr, oder was? Hä? Was machst denn du jetzt? Das ist die ganz andere Taste. Nee. Was ist jetzt? Also das muss das sein. Ah, okay. Das muss das sein. Genau, jetzt. Jetzt. Ah. Weil du so gewohnt bist, dass du mit B Ding drückst. So, jetzt. Und Moment, das wird ja noch umstellen. Laufen. Laufen hier lieber hinten rechts. Das sind die Sachen, wenn du den Controller das erste Mal hernimmst. Laufen, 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 laufen. Wo ist denn Laufen gewesen? Schwert, Medizin. Und das auffällig müsste das da sein, oder? Ja, genau. Da könnt ich ihn einstellen, aber, ah, okay, es geht nicht. Okay, dann nicht. Dann halt so. Müssen wir uns halt das jetzt gewohnen. Ah, okay, weil das Kamera ist. Aber wie kann ich Kamera nicht anders auch noch? Kamera da gern aufwärts auch noch bewegen? Ja, ich weiß schon, ist jetzt viel Rumsteierei grad. Ihr kennt das ja alles, ihr Ding. Ah, deswegen. Kamera nach oben bewegen. Kamera nach unten bewegen. Kamera nach rechts, nach links. Nach links bewegen. Nach rechts, okay. Kann ich dann das jetzt umstellen? Nicht, gell? Check ich nicht. Nein, das wollt ich nicht. Jetzt, oh ja, Gott sei Dank. Das hab ich schon gemeint. Das war jetzt nicht gut gewesen für mich. Ich brauch immer so, wenn, dann brauch ich so einen Controller, da wo ich so alles umstellen kann. Yeah, rein ins Wasser mit dir. Wenigstens kann er schwimme. Na. Okay, un kraxelt auf, ey. So is es schneller. So kraxelst, hopp, mit dir auf wieder. So, jetzt suche mer die mal. Genau. Is angenehmer zum Merke als wie bei der Tastatur. Frage is halt, wo is der jetzt? Jetzt wieder die Frage, gell? Alter. Ah, okay. Nice. Wer hat euch gelehrt, euch so zu bewegen? Weiß ich net. Hui. Ah, das so. Weg damit. Also, wo wer er wohl sei? Wahrscheinlich auf einem von dene Schiffe. Tät ich jetzt mal vermuten. Da is er ja. Du solltest nicht hier oben sein, Stulto. Hier kenne mer sogar net rauf, oder was? Interessant. Bin doch eh schon weg, bin doch eh schon weg. Meine Güte, jammert net so viel rum. Ich muss warten, bis der da weggeht. Du solltest nicht hier oben sein. Da! Auf ihn! Auf einmal bin ich weg. Scheiße, ich hab ihn verloren! Ich sehe ihn! Da! Oder net. So war das, glaub ich, gell? Möchtest du lieber brennen oder in siedendes Öl? Is der grad? Der is doch grad ernsthaft. Interessiert keinen. Oh, glaub ich, auch noch einer rum, oder? Oder auch net. Ah ja, doch. Is doch da rum einer. Ha. ist er! Halt deinen Mund, du blöder Hund. Runter hier! Sofort! Runter da, stronzo! Ihr dürft nicht hier oben sein! Bin doch eh gar net da. Was möchtest denn? Bin doch gar net da, guter Mann. Machst mich blöd an, ich bin doch gar net da. Ich bin bloß e Runden geschwommen da. So. Gehen wir zum nächsten. Oh, ich nutze nur feinste. Noch so ein Kasper. Oh, schön in Venedig. Qué idiota. Und auf wieder. Auf. Oh. So, auf. Hallo? Möchtest mich jetzt verarschen oder was? Ja, noch fällt schnell rein. La. Sprich dein Gebet, Schurke! Weg damit. Ah, wo wird jetzt der andere wieder sein? Weg damit. So. Genau. Schön zum Runnerfallen ausgenommen. Du entkommst uns nicht. Wer bist denn du jetzt eigentlich? Wer bist denn du jetzt? Der ist einfach da rumgestanden, oder was? Das hab ich jetzt nicht gedacht. Genau, ich schon. Auf ihn! Geh mir besser aus den Augen! Sofort! Sanftes Erhängen, partielles Häuten und wenige Amputationen. Zuerst deiner Männlichkeit. Was möcht er denn überhaupt? Ich bin nicht der, wo tot ist da. Ist da irgendwo was zum Runnerspringen? Schaut nicht so aus, gell? Lass mich einfach in Ruhe. Guter Mann, lass mich. Au, aua. Boah, es ist schon viel angenehmer so zum Spielen irgendwie. Auch wenn's nur ungewohnt ist im Moment. Weg damit. Gönnt ihm eine Flasche. Fick dich. Halt jetzt endlich mal dein Maul. Scheiß Barden da immer. Das ist echt nervig. Sehr beeindruckend. Wer könnte sich vor solch einem Mann verstecken? Der ist irre. Nix. Nix. Gar nix. Los auf der Durchreise, oder? Dass in einer Woche ein Maskenball vor dem Palazzo Dandolo stattfinden wird. Signore Frangibus Dandolo. Was jammern sie denn immer so viel? Sagt mir das einer. Ich hab doch denen nix da, oder? Hilfe! Wer könnte sich vor solch einem Mann verstecken? Ja, anscheinend net. 1500. In all meinen Jahren sah ich nie. So. Hey, denkt auch mal an die, die ihr verletzen könntet. Freunde, traurig muss ich mit ansehen. Ja. Musst gar nix, musst du. Auf Befehl des Dogen sind außer Brieftauben alle Tauben zum Freiwild erklärt worden. Den eifrigsten Jägern unter euch bieten wir bei Abgabe von 100 Kadavern eine Belohnung von einer Dukate. Ich werd uff de annere Seit sei. Seid ihr es leid, das zu spüren, dringen bei Regen, Kälte und Nässe in eure Stiefel, dann solltet ihr einen Termin machen und euren Füßen etwas Gutes tun. Kommt zu Faccio, er hat für jeden genau die richtigen Stiefel. Ja, das sag ich ja. Nach dem Tod des portugiesischen Botschafters Oh weh. Das is schon fast wieder. Zeit zu gehen! Fische aus den Kanälen der Stadt zu verzehren. Es gilt als heilige Bürgerpflicht, diese Warnung an So. Dann. Jetzt sin mer schon wieder do drin. Er wird sich den Hals brechen. Na, sonst hätt ich's ja schon gemacht. Hier gibt es fantastische Metallarbeiten. Ach so. Reparieren, alles reparieren, ja. Scharfschütze. Neue Rüstung. Könne mer uns mal en anneren Scharfschütze holen. Oder? Was kostet der Scharfschütze Metall? Mache mer einfach mal, oder? Mache mer mal, könne mer uns ja leisten, oder? Brustschutz 17.200. Jawohl, mache mer. Das sollte es tun. Und kommt bald wieder. Oft. Wahrscheinlich. Nein, zurück! Wache! Du wirst mich nicht. Lachhu, da ist er! Auf ihn! Glaubst du, du könntest entkommen? Donner! Und tschüss, weil der andere interessiert dich ja net, gell, du Depp, du Blöder. Der, wo wirklich was geklaut hat. Depp do, ey. Okay, do könne mer net rauf. Könne mer net rauf. Hopp, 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 hopp. Ihr dürft. Ja, du darfst jetzt einfach net, und trotzdem tust du's. So, in die Richtung. Du darfst nicht hier oben sein. Gott, der jammert doch net so viel. Was ist da los? Ben trovato, Hugo. Was gibt es denn? Ihr und Rosa konntet vom Sirta entkommen. Die anderen hatten weniger Glück. Emilio schnappte sie und nun erwartet sie die Hinrichtung. Wisst ihr, wo sie festgehalten werden? Sie sind noch in diesem Bezirk, aber genauer, nein. Ihr müsst nach ihnen suchen. Ich bringe eure Brüder schon bald hierher zurück. Das is gut. Ja. So. So. Gehn mer jetzt mal ganz weit hinter. Lustigerweise hat das jeder, in jeder Stadt hat das, gell? Oh! Boah! Boah! Die Märkte gehören dem Volk. Emilio sagt, sie Gediegenheit. Aber was er wirklich will, ist Macht. Eure Verbrechen werden enden. Das Volk wird sich erheben. Und weg damit. Die Märkte gehören dem Volk. Emilio sagt. Anschließend. Oh. Wir müssen jetzt auch klettern können nochmal, gell? Seid nicht scheu. Ich stehe euch zur Verfügung. Können die klettern? Möchtest du jetzt verarschen oder was? Eins, zwei, drei. Der kann jetzt endlich mal. Ja, die dumm. Ja, ich. Andiamo. Die zwei hab ich vorhin. Wie der Depp, oder? Runter hier, oder! Da! Lasst ihn! Zerstört. Runter! Sofort! Was machst du da? Das wirst du. Hallo. Hallo. Dankeschön. Wo ist euer Meister jetzt? Vielleicht pflocken wir eure Schädel auf. Besser, wir hängen ihre Leichen einfach aus den Palastfenstern. Der da sieht aus wie... Aber wohin? Moment, wohin vielleicht? Vielleicht versteckt. Oh, bitte, edler Herr. Signor, hier und überall sonst wird drüber. Nein. Immer dasselbe. Große Reden, kleine Taten. Ich war es nicht. Ich habe gesündigt, das stimmt. Und dafür bezahlt. Reiß dich zusammen. Ah, da müssen wir kurz mal. Nicht! Gnade! Hau ab von hier! Wir brauchen keine Hilfe von deinesgleichen! Oh, hey, Diavolo! Ihr seid nichts als ein gemeiner Dieb! Großer Assassine? Du hältst keine Minute durch. Komisch, dass ich bis jetzt alle besiegt hab. Da halte ich mich besser raus. Oh Dio, hat er gerade? Oh Gott. Na, hab ich nie. Das schaut bloß so aus, als hätt ich die alle umgebracht. Also. Seguimi. Und jetzt hört's endlich mal auf, so dumm zum Tor. Echt, so schwer ist es nicht. Ich seh schon kommen, dass wieder zwei hupfen. Wir müssen diesem Schrecken ein Ende setzen. Jetzt runter hier! Ja, wir warten grad uff die annere zwo do. Gut, hier lang. So, dann de letzte noch. Ja, des macht ma jetzt aa noch schnell. Und da! Ihm nach! Des is jetzt aa schun wurscht. Du wirst gleich mit Pfeilen gespickt, wenn du nicht runter! Da! Bleib dran! Sei doch endlich mal stad, hey. Ihr müsst doch immer so rumschreien, hey. So. Do unne. Oh, hier muss ich eigentlich. Ich habe auch Überhang aus dem Lager der Schmiede meines Bruders zu sehen. Hört nur, wie sie jammern. Erbärmlich. Kein Wunder, dass ihr Meister sich versteckt. Findet mehr, ja? Wo ist Emilio? Ich werde diesen Müll gern los. Kommt, Freunde. Diese Woche verschenke ich meine Arbeit quasi. Von einer zivilisierten und erleuchteten Gesellschaft wie unserer nicht toleriert werden. Vernichtet ihn! Hallo. Lasst euch nicht von den Stimmen täuschen, die seine Taten rechtfertigen wollen. Er ist nichts als ein kaltblütiger Mörder, der sich am Tod weidet. Ach, do hinne, keine Ahnung, ey. Ein ekelhafter, wahnsinniger Assassine wandelt unter uns. Scheint mir bekannt. Wo kann er sein? Eine Pest aus Panik und Tod. Was? Wo ist er hin? Do, wo du net bist. Weil des hört ma net, wenn ich mal so mach. Folgt mir nach. Bleibst du schon wieder? Hey, hey. Runter hier, sofort! Laggiù, da ist er! Auf ihn! Ich werde es sogar genießen. Los geht's. Gar nix wird angegriffen. Do unne müssen wir. Mir nach. Beeindruckend. Ich hätte nicht erwartet, dass ihr so schnell seid. Ich gefalle gerne. Ich unterrichte Antonio über euren Fortschritt. Kommt später zurück. Ich habe noch einen Auftrag. Was für einen Auftrag? Trefft mich bei den Docks. Dann sage ich mehr. Molto bene. Was jetzt magst? Oh ja, des wird e übelst lange Folge. Also, wenn's euch gefalle hat, lasst ein Abo do, wir sehn uns dann beim nächsten Mal. Also, habe die Ehre.